the zombies. Cry baby gon' run home to mommy. The news don't make it better, they at fault. They the reason all the people going off. Cause humans the worst threat. People they worse than the virus itself. Go purchase your hearse, then just don't you touch them. Cause you might just melt. Oh no, what we gon' do? We running out of food. The government losing its cool. The president looking kinda sick in his new interview. Might have corona too. Well, this is the end of the world. Goodbye to the boys and the girls. I wish you the best. Our future ain't no more concern. You get what you earn. But wait, where's my check? Goodbye. All right. Talk to you guys tomorrow. Bye. See you guys. Tony! Can you hear us? Tony! Oh no. Don't. Jen, call him. Oh my gosh. Hold on, I'm gonna text a couple pictures of that. Oh. Oh. Oh boy. What's up? Tony, I can see you when you're We can under all there. see you. Simba, erinnere dich daran, wer du bist. So, herzlich willkommen zur Geekmania. Ein bisschen anders zur Virtual Geekmania. Ich hoffe, ihr konntet das Video alle gut sehen. Da fragen wir doch gleich mal rein. Konntet ihr das Video sehen? Ja, ich sehe bis jetzt nur Ja's, einer Nein. Aber er hat mir das schon gemeldet über Chat. Alles gut, wunderbar. Dann ist ja gut. Dann würden wir starten. Und zwar muss ich erst noch das Video beenden. Und hier noch löschen. Sehr gut. Heutiges Thema: Remote-Arbeitsplätze. 3 Beispiele aus der Praxis. Ich habe dazu auch noch 2 Gäste eingeladen. Das ist zum einen Lars Gapol von der Firma Zimpress und Phil Erni von der Firma CDS Netcom. Sie werden beide aus anderen Perspektiven auch noch ein bisschen berichten, wie sie das Ganze angegangen sind und das Ganze dann umgesetzt haben. Ich möchte mal kurz ein bisschen erzählen, wie wir das bei der iTrain gemacht haben. Und bei der iTrain ist das eigentlich nie eine Frage der Cloud gewesen, wie auch. Man weiß ja langsam, dass ich nicht unbedingt der größte Fan der Cloud bin. Ich finde immer, so gewisse Dinge aus der Cloud zu beziehen, so Applikationen, Dienste zu beziehen, da bin ich absolut Fan davon, aber nicht unbedingt, wenn es darum geht, jetzt unbedingt meine On-Premise-Umgebung in die Cloud zu pappen, weil das dann eben bei größeren Unternehmungen meistens eigentlich ein größerer Kostenfaktor ist. Grundsätzlich Remote-Arbeitsplätze, meiner Meinung nach, ist nicht eine Frage, ob ich in der Cloud bin oder nicht in der Cloud bin. Grundsätzlich kann ich alles on-premise auch von Remote aus betreiben mit den entsprechenden Technologien. Ob jetzt da mein Server in der Cloud steht oder mein Server im Serverraum on-premise steht, spielt da eigentlich keine große Rolle. Klar, es braucht gewisse Cloud-Dienste, die halt meistens übers Internet nur zu beziehen sind, um die Kommunikation auch aufrechtzuerhalten, wie zum Beispiel dieses Tool hier auch, das Educate Online, welches wir für die Geekmania und auch für unsere Online-Kurse angeschafft haben. Aber grundsätzlich waren diese Lösungen eigentlich mehrheitlich bei uns schon im Einsatz zuvor und wir konnten sonst schon von irgendwoher aus auf der Welt mit Internetverbindung auf diese Dinge zugreifen. Tools, die so bei uns im Einsatz sind. Ich denke, jeder hat so seine Lieblinge und ich möchte euch einfach kurz zeigen, was wir da so einsetzen. Vielleicht ist das eine oder andere dabei, was man noch nicht gekannt hat und vielleicht noch nützlich wäre. Wie gesagt, diese Tools außer Educate Online waren bei uns vorher schon im Einsatz, also bevor da der Lockdown kam und Homeoffice angekündigt wurde. Zum einen ganz klar mal Direct Access.
Direct Access, welches es uns ermöglicht, eigentlich, sobald wir Internet haben, auf die Geschäftsumgebung zugreifen zu können, ohne dass wir etwas dazu tun müssen. Also im Prinzip ein Always-On-VPN, ein bisschen verstaubt. Jetzt seit 2008 R2 ist das vorhanden und mit 2012 wurde es endlich brauchbar. Seither wurde es aber nicht mehr wirklich angepasst und verändert und man munkelt ja, dass es bald mal eingestellt wird oder einfach auslaufen wird und durch Always-On-VPN ersetzt wird. Grundsätzlich egal, einfach eine Always-On-VPN-Lösung wie Direct Access ist sicher das, was sehr praktisch ist und eigentlich uns auf alle Netzlaufwerke und Applikationen zugreifen lässt, mal grundlegend. Dann haben wir seit ungefähr 2 Jahren Monday.com eingesetzt. Also es ist keine Werbung für diese Produkte. Ich verdiene nichts, wenn ich die erwähne. Aber ich bin selber ziemlich begeistert von diesen Anwendungen. Monday.com ist ein Task- und Teamplaner. Da kann man sich selber solche Boards, wie sie das nennen, zusammenklicken. Das ist so ein Beispiel von einem Board von uns für die Team-Tasks. Da haben wir in der ersten Spalte im Prinzip die Namen der Tasks. Dann haben wir hier Notizen, die man hinterlegen kann. Also man hat hinter jedem Task kann man eine ganze Kommentarlitanei eigentlich öffnen und Antworten auf Antworten und ganze Bäume kreieren mit Definitionen, mit Kommentaren. Wir haben hier eine Auswahl unseres Kunden, für welchen der Task ausgeführt werden soll. Diese Spalte, wie gesagt, die kann man frei definieren. Man kann frei sagen, was man dahin haben möchte und wie viele Spalten man möchte etc. Da haben wir die Priorität. Wir haben die Person zugewiesen mit diesen lustigen, schönen Bildern von unserem Team und haben hier den Status, wo man dann sagen kann, man ist fertig. Und beim Kundenboard zum Beispiel haben wir hier eine Kundentaskliste. Da haben wir sogar externe Kunden mit eingeladen, die sehen nur genau dieses Board und die können dann, wenn wir jetzt das auf Dann gestellt haben, in einer weiteren Spalte auch noch bestätigen, dass sie das gesehen haben. Also das ist wirklich eine gute Sache für uns und das kann benutzt werden wirklich mit beliebigen Spalten, mit funktionalen, klausalen Verknüpfungen und allem Möglichen. Eine absolut gute Sache. Etwas weiteres, was wir schon früher eigentlich im Einsatz hatten, ist Slack für die Chat-Kommunikation und kurze Direktanrufe über VoIP. Ja, könnte man auch mit Microsoft Teams machen natürlich. Ist uns ehrlich gesagt einfach zu kompliziert einzurichten und on-premise. Deshalb Slack, Download sogar übers Web, es funktioniert, man braucht kein großes Setup und so sieht das Ganze in etwa aus. Man sieht da alle Personen, die da im Slack hinzugefügt wurden, interne sowie auch teilweise externe, die man da einladen kann. Man kann auch so Diskussionschannels erstellen, beliebig viele und kann dann auch sagen, wer in diesen Channels dann entsprechende Zugriffsrechte hat und schreiben kann. Und dann kann man da frisch und fröhlich chatten miteinander. Man kann aber auch eine Person anrufen. Also man kann auf eine Person klicken, das Telefonsymbol klicken und hat dann gleich VoIP-Kommunikation mit Video und allem möglichen drum und dran. Man kann auch den Bildschirm freigeben und zeigen. Also eigentlich auch eine sehr gute Geschichte. Vor allem, da wir jetzt auch hier noch Kommunikation betreiben mit externen Partnern und Kunden. Grundsätzlich für unsere Team-Meetings und auch Kundenmeetings, die wir schedulen können, haben wir aber nicht Slack im Einsatz, weil wir da auch wieder Leute einladen müssten etc. und nicht einfach beliebige Leute mit reinnehmen können. Wir haben uns jetzt intern für Google Meets entschieden. Hangout Meets ist für uns einfach sehr simpel einzurichten. Das heißt, läuft ohne Installation im Browser, auch beim Kunden, ohne Plugins, ohne irgendwelche Downloads und ich muss jetzt einen Microsoft-Account machen oder einen Google-Account. Nee, braucht es alles nicht. Ich kann da meinen Namen angeben und bin drin. Ist sehr einfach zu bedienen. War in der kürzesten Zeit eigentlich eingerichtet und wenn man es sogar im Outlook integriert haben möchte, geht das auch, wenn man dann endlich mal die richtige Anleitung gefunden hat. Wir müssen das über OWA einrichten als Applikation und dann jetzt findet man das Ganze auch im Outlook. Aber eben, wie gesagt, wenn man es mal gefunden hat, ist das ziemlich eine gute Sache. Stimmt für uns einfach. Grundsätzlich ist es aber absolut egal, ob man Teams, Google Meet, Zoom oder was auch immer verwendet. Grundlegende Sicherheit muss natürlich beachtet werden. Also es ist sicher mal gut, ein Passwort auch festzulegen, dass man da nicht Meeting gebombt wird von irgendwelchen Leuten, die die ID erraten oder vielleicht irgendwo im Social Media gefunden haben, weil sie die Leute einfach mal so schnell verteilen und publishen. Ich sehe es auch bei unseren Kindern teilweise, die haben teilweise noch Tanztrainings etc. und die haben da immer noch die Gratis-Version von Zoom im Einsatz, die nach 40 Minuten automatisch beendet, da müssen sie sich neu einwählen. Also manchmal frage ich mich dann schon, also die paar Franken, die muss man vielleicht auch mal vornehmen und dann
ja, um das Ganze richtig machen zu können. Ist ja doch auch für kommerzielle Zwecke. Dann haben wir das Einzige, was wir neu angeschafft haben, eigentlich Educate Online, dieses Tool, wo ihr jetzt drin seid, weil uns hatte einfach so Google Meets etc. ein paar zu große Einschränkungen. Es war zum Beispiel nicht möglich, dass man ein Digital Whiteboard hat, oder man kann jetzt hier zum Beispiel sehr schön mit diesem Laserpointer etwas zeigen. Ich kann draufzeichnen, ich kann Umfragen kurz erstellen und kann nachfragen, ob das verstanden wurde, A, B, C, D als Antwort zulassen etc. Ich kann mehrere Leute in verschiedene Breakout-Rooms setzen, die ich zufällig zusammenwürfeln kann oder auch zuweisen kann willentlich. Dann können die miteinander wie einen Breakout-Room sprechen, etwas bearbeiten. Ich kann als Referent von Raum zu Raum springen. Und ich denke jetzt für die Geekmania, die Virtual Geekmania, ist das eine ganz gute Sache, weil ich kann auch steuern, wer hat das Recht, das Mikrofon einzuschalten und wer nicht, die Webcam etc. Ich denke, da macht es keinen Sinn, wenn wir jetzt da 68 Webcams sehen würden, die gerade online sind und 68 Leute reinsprechen könnten. Und somit habe ich einfach mehr Kontrolle über so eine Konferenz. Zum anderen brauchen wir das Ganze jetzt aber auch für unsere Schulungen, die wir jetzt auch wieder aufgenommen haben, einfach online, noch nicht in unserem Kursraum. Und musste nach der ersten Session gestern eigentlich sagen, dass ich sehr, sehr begeistert bin. Also da ist es natürlich wichtig, dass alle Teilnehmer auch die Webcam eingeschaltet haben. Also man möchte ja die Reaktionen auch sehen können als Trainer und schauen können, sind die langsam müde, braucht es mal eine Pause, sieht das nach einem glücklichen Gesichtsausdruck aus, hat er das begriffen, was ich da erklärt habe, etc. Das ist natürlich jetzt in dieser Situation schon ein bisschen speziell, weil wenn ich da auf der Bühne stehe im Kino und euch anschauen kann, dann kann ich wenigstens auch trotz hellem Licht von vorne etc. wenigstens ein paar Gesichtszüge sehen. Hier bin ich halt wirklich ins Leere am Reden und das Einzige, was ich machen kann, ist ja, halt Umfragen zu erstellen. Alles soweit gut? Müssen sich erst alle mal nach vorne lehnen. Wunderbar, sehr schön. Das reicht mir. Oh, das sind natürlich viele Antworten. Traumhaft. Sehr schön. Alles gut. Okay. Das ist im Prinzip unsere Lösung, die wir da eingesetzt haben. Vielleicht noch zum Kostenfaktor. Google Meets ist für uns ungefähr, also momentan ist es eher kostenlos, wie man gehört hat. Wir haben es aber noch vorher gelöst. Wir zahlen ungefähr so 25 € pro Monat für die Enterprise-Lösung, die nicht limitiert ist. Momentan ist es aber sowieso kostenlos freigegeben von Google. Slack ist, glaube ich, so um die 200 Franken im Jahr jetzt für ungefähr 6 Teammember, die wir da drin haben. Educate Online in dieser Version, die auch Kursmanagement bietet, ist um die 1200 € im Jahr. Wenn man es monatlich haben möchte und kein Kursmanagementsystem braucht, dann ist es schon ab 30 € im Monat zu haben. Also es ist nicht unbedingt eine extrem teure Lösung, das kann man sich gut leisten. Also eben bietet bessere Steuern und Berechtigungen, Breakout-Rooms, die wir da machen können. Wir haben ein Kursmanagement-System, wo das ganze Booking eigentlich abhandelt und ebenso die Digital Whiteboard-Funktionen. Da kann ich immer wunderschön irgendwelche Dinge wie Dreiecke und Domänen zeichnen. Gut. Dann als letztes noch, und das ist auch wichtig für unsere Kurse, zum Beispiel einen MCSA-Kurs, da braucht man ja doch ein bisschen eine Infrastruktur. Und klar könnte man sagen, macht das bitte auf euren Privatlaptops etc., aber nicht alle haben diese Möglichkeiten auf ihrem Gerät zu Hause. Und deshalb bieten wir über den Remote Desktop Gateway ganz gepflegt, wie es Technologie schon x lange Jahre gibt, bieten wir den Zugriff an auf unsere Kursteilnehmer-PCs im Schulungsraum in unserem Firmengebäude in Schmerikon. Das heißt, jeder Teilnehmer kann über den Gateway auf seinen eigenen Teilnehmer-PC zugreifen, damit wir auch jederzeit umschwenken könnten wieder auf normales physisches Training bei uns in Schmerikon und die Übungen und alles entsprechend weiterhin benutzt werden können an dem Stand, wo sie vorher waren. Somit haben sie den vollen Power. Und die Kombination, wo wir dann auch über Educate Online anderen Leuten das Recht geben können, ihren Bildschirm freizugeben, können wir dann auch helfen, Hilfe leisten etc. Eben grundsätzlich der Zugriff auf die anderen Teilnehmer und die Kombination eben mit Educate Online macht es dann eigentlich sehr real. Und ich musste gestern nach dem ersten Kurs, Online-Kurs eigentlich sagen, es fühlt sich ein bisschen wieder wie normal an, wie früher, wie wir da im Kursraum stehen konnten. Das Einzige, was wir jetzt nicht können, ist da die Leute entsprechend anzuspucken mit unseren Partikeln, die wir ausstoßen. Gut, Probleme, die wir so bei der Remote-Arbeit gehabt haben,
ich persönlich empfinde es, und ich habe es auch von Mitarbeitern gehört, dass trotz der digitalen Kontaktmöglichkeit, wo alle eigentlich einen Mausklick entfernt sind, die Hemmschwelle fast ein bisschen größer geworden ist, diese zu kontaktieren. Wenn ich da bei uns im Büro bin, wir haben ein Großraumbüro, wir können uns zurufen und bekommen auch mit, wenn jemand anderer gerade am Telefon ist und können dann eben auch wissen, wer was tut und macht. Das fehlt halt ein bisschen, und diesen Luxus holen wir uns mit dieser digitalen Möglichkeit nicht zurück. Das heißt, die persönlichen Gespräche, die Körpersprache, die kommt definitiv zu kurz, auch wenn wir regelmäßige Team-Meetings haben, auch mit Videokamera. Das ist nur ein Mitarbeiter bei uns, der sich grundsätzlich gegen solche Dinge sträubt und seine Kamera dreifach abgeklebt hat. Aber ansonsten sind wir eigentlich immer schön zu sehen, und ich finde es auch wichtig, eben die Mimik zu sehen, das Verständnis zu sehen, die Körpersprache ein bisschen wenigstens zu emulieren. Die Kommunikation im Team ist halt eben bei uns auf diese Team-Meetings begrenzt. Wir können nicht mal kurz, wenn wir aufs Klo laufen, noch ein Gespräch mit einem anderen Mitarbeiter anfangen am Tisch bei ihm. Eben, es hat so ein bisschen Vor- und Nachteile. Was ich zum Beispiel sehr schön finde, wenn ich arbeite an etwas, dann kann ich zuarbeiten, und es kommt nicht zu einem Schattenwurf vor meinem Arbeitsplatz, wenn der Beat plötzlich vor mir steht. Der Marco, der kommt meistens von rechts, da hat er auch ein bisschen einen Schattenwurf, weil er sich besser vor das Licht werfen kann. Nee, also ich kann da wirklich ungestört entsprechend arbeiten. Das ist jetzt nicht negativ gemeint, dieser nächste Punkt. Arbeitszeiten müssen klar von der Freizeit abgegrenzt werden. Also ich habe nicht das Gefühl, dass irgendjemand bei uns weniger arbeitet, als er müsste. Ich habe teilweise eher das Gefühl, dass gewisse, die jetzt im Homeoffice sind, eher das Problem haben, nicht mehr abschalten zu können und das Gefühl haben, auch am Abend noch ransitzen zu müssen, etc. Und ich denke, ja, eben auf beide Seiten. Bei gewissen Firmen wird es auch so sein, dass es die Leute ausnutzen oder ja, sich automatisch halt ein bisschen halt dazu hinreißen lassen, ein bisschen mehr Pause zu machen, und aber auch umgekehrt. Dann auch ein großes Problem bei uns war immer so, welcher Kanal muss genutzt werden. Also ich nenne das die Geburtstagswunschhölle. Ich meine, früher war das Leben noch schön. Man hatte zum Beispiel einen Social-Media-Account wie Facebook und die Geburtstagswünsche kamen da. Man machte am nächsten Tag einen neuen Post, in dem man schrieb, danke vielmals, dass ihr an mich gedacht habt, und machte das pauschal, gab vielleicht noch jedem Einzelnen ein Like und gut war. Heute kommt es per WhatsApp, LinkedIn, Xing, E-Mail, SMS, Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok. Man muss auf allen Kanälen zurückfeuern, und das macht keinen Spaß. Und genauso haben wir jetzt auch die Auswahl. Wir können die Mitarbeiter ankicken via WhatsApp, via Slack, via Google Meets, via E-Mail. Und man muss ein bisschen herausfinden, was ist die richtige Technologie, was ist das Richtige für diese Art von Kommunikation, die man da erreichen möchte. Und das hat sich bei uns aber eigentlich ziemlich gut eingegroovt. Eben mit Kamera war ein bisschen das Learning, und halt eben Raum für private Unterhaltungen auch lassen und das Eingrooven, wann was zu verwenden ist. Unser Fazit oder mein persönliches Fazit ist ganz klar, wir können technisch eigentlich so gut weiterarbeiten, wir könnten theoretisch so weiterarbeiten, aber kein Tool der Welt kann persönlichen Kontakt ersetzen. Und ich finde diesen persönlichen Kontakt halt eben auch noch wichtig. Also ich denke nicht, dass irgendjemand das Gefühl haben muss, dass wir die Geekmania jetzt nur noch virtuell betreiben in Zukunft. Persönlicher Kontakt, das Zusammensein, ich denke, wir sind alle wieder mal froh, wenn wir das tun können und machen können. Aber ich denke, um auch ein paar aktuelle Themen mal zu übermitteln, die vielleicht nicht warten können, ein ganzes Jahr, ist das ein gutes Instrument, das wir dann vielleicht zukünftig auch gerne mal vielleicht in weniger großen, ein bisschen größeren Abständen weiterführen werden. Somit möchte ich eigentlich gerne mal eine andere Firma ins Spiel bringen, die ein bisschen größer ist. Das ist die Firma Cimpress. Der Lars Kapol ist Mitarbeiter in der IT dieser Firma Cimpress, und als ich den Namen Cimpress das erste Mal gehört habe, musste ich sagen, was ist jetzt das? Aber eigentlich kennt jeder, was diese Firma macht, auch wenn man das Logo überhaupt nicht kennt und die Firma sonst auch vielleicht nichts aussagt. Lars, erzähl uns doch mal ein bisschen was über deinen Arbeitgeber und versuch uns mal ein bisschen das zu verstehen, was ihr für Lösungen anbietet und was für eine Struktur ihr habt. Erstmal grüezi miteinander. Es freut mich auch, hier teilnehmen zu können. Also, ich arbeite für Cimpress, ein international tätiger Konzern, der sich auf personalisierte Drucksachen spezialisiert hat und so ziemlich alles bedruckt, was sich bedrucken lässt.
Schlagwörter sind hier Mass Customization und Online Printing. Wir besticken auch, wir drucken nicht nur. Ihr alle kennt sicher unsere bekannteste Tochter Vistaprint. Nachdem Vistaprint begonnen hatte, einzelne Firmen aufzukaufen, hat sich unser Firmengründer entschlossen, eine Konzernstruktur zu erstellen und die neu erworbenen Firmen neben Vistaprint als größter Schwester unter ein Konzerndach zu vereinen. Dies heißt nun Cimpress. CIM steht für Computer Integrated Manufacturing. Mittlerweile sind gut ein Dutzend Tochterfirmen unter unserem Dach vereint, welche Niederlassungen in Australien, Asien, Europa, Nordafrika und Amerika betreiben. Alles zusammen zählen wir ca. 14.000 Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter. Davon arbeiten lediglich knapp 1.000 für Cimpress selbst. Die größte Tochter ist wie gesagt Vistaprint mit ca. 7.000 Mitarbeitenden. Ja, und ich denke eben, Vistaprint, das wird ziemlich vielen ein Begriff sein. Das sind die lustigen Online-Drucker, die einen da noch alles Mögliche andrehen möchten am Schluss im Warenkorb, damit man auch möglichst viel da Geld liegen lässt. Das nennen wir Upselling, ja. Upselling, genau, das ist immer positiv, ja. Also ich finde ja, du bist ja grundsätzlich ein guter Typ, aber ihr seid Cloud-Native seit einiger Zeit und ja, du kennst meine Einstellung zu Cloud. Ich möchte aber gerne mal von dir wissen, was würdest du anderen Firmen und Branchen eigentlich empfehlen und was ist für euch so optimal an dieser Cloud Native zu sein? Also, um präzise zu sein, nur Cimpress hat eine Cloud-Native-Infrastruktur. Sämtliche Tochterfirmen betreiben ihre eigene Infrastruktur, welche in einigen Fällen über 20 Jahre alt sind und meistens aus einem On-Prem Active Directory bestehen, plus einigen Zusätzen. Cimpress ist nun seit 2 Jahren unterwegs in die Cloud und solange betreiben wir auch eine native Office 365-Umgebung mit Azure AD. Wir haben also keine Hybrid-Umgebung, kein On-Prem AD, alles steckt in der Cloud. Und so muss ich zum Beispiel nicht mehr einen Serverraum betreiben, also keine Kühlung, Notstromaggregate, all das brauchen wir nicht mehr. Ich bin auch nicht mehr auf Picket und muss damit rechnen, dass ich am Sonntag mal ins Büro hetzen muss, nur weil die Temperatur im Serverraum steigt. Ich muss keine Server mehr warten, ich mache kein Backup mehr. Es klingt so wie, juhu, ich nehme abrechnen. Dafür mussten wir aber auch sicherstellen, dass wir genügend Bandbreite und einen dicken Internetanschluss haben. Ich muss jedoch sagen, dass 500 Megabit für unsere Niederlassung mit 30 Leuten inklusive Videokonferenzen ausreichen. Und falls das Internet mal ausfällt, schicken wir unsere Mitarbeitenden nach Hause, wenn der Ausfall nicht flächendeckend ist. Dies bedingt jedoch, dass alle an einem Laptop arbeiten, den sie einfach zuklappen können und mitnehmen können. Ich kann dies für Firmen jeglicher Größe und jeder Branche empfehlen, da viele Kosten und Arbeiten wegfallen und ein neues Maß an Flexibilität erreicht werden kann. Okay, klingt eigentlich verlockend, aber du hast mich noch nicht überzeugt. Aber ich möchte dir noch mal nachhaken, weshalb seid ihr umgestiegen auf Cloud Native? Ich meine, eben, es wäre alles auch erreichbar gewesen anders und dem Chef wird es ja egal sein, wenn du eine Serverwartung durchführen müsstest etc. Also weshalb seid ihr auf Cloud Native gegangen? Wir wollten für Cimpress eine neue eigene Infrastruktur aufsetzen und uns aus der Infrastruktur unserer größten Tochter Vistaprint, wisst ihr ja alle, aus der wir hervorgegangen sind, herauslösen. Das bot uns die Möglichkeit, nicht nur auf der grünen Wiese, sondern auch in den Wolken total neu zu planen und die neuesten Technologien und Dienste einzusetzen. Wir erhielten die Möglichkeit, sämtliche alten Zöpfe abzuschneiden und nur noch Dienste zu nutzen, welche wir auch wirklich benötigen. So konnten wir uns auf den Weg in Richtung Zero Trust Environment begeben. Hier noch schnell ein Wort zu Zero Trust. Wir bezeichnen das alte Modell sozusagen mit On-Prem als Castle and Moat. Castle and Moat bedeutet Burg und Burggraben, wo rundherum alles mal richtig geschützt ist, wo es einen Wassergraben gibt, dann gibt es mal ein dickes Tor mit einer guten Kontrolle, da wird jeder inspiziert, der rein kann. Da kommt man so in den Vorraum dieser Festung, wo man vielleicht einige Sachen bringen und abholen darf. Wenn man dann wirklich rein will, muss man nochmals durch ein Tor, nämlich vom Perimeter Netzwerk hinein in das interne Netzwerk und dort sind dann die Kronjuwelen, welche gehütet werden. Zero Trust hat einen anderen Ansatz. Ich brauche eine Authentisierungsumgebung. In unserem Fall ist das Azure AD, wo ich mit meinem Device, mit meinem User-Account mich anmelde und dann geprüft werde.
Und dann meistens muss ich noch einen weiteren Faktor betätigen, damit ich mit Mehrfaktor-Authentisierung mich anmelden kann und kann erst danach auf unsere Applikationen und auf unsere Daten zugreifen. Okay, klingt spannend. Also Azure AD ist mir zumindest mal ein Begriff. Nee, wir schlagen uns gerne mal rum mit diesem Azure AD Connect, der ein bisschen ja, buggy ist, sagen wir es mal so. Haben wir immer wieder ein paar Fälle gehabt, da kann unser Marco ein Lied davon singen, aber ja, anderes Thema. Also grundsätzlich würdest du das Cloud-Native-Konzept allen empfehlen und die Frage ist auch ein bisschen, wie war euer Weg damals dahin? Ich meine, ihr seid ja nicht so geboren in der Cloud, nehme ich jetzt mal an, oder ist das so? Ja, das ist eigentlich so. Wir haben uns neu in der Cloud erstellt. Deswegen haben wir auch keine Hybrid-Teile in unserem Azure AD. Also es gibt nirgendwo in einem Server, irgendwo on-prem, ein Active Directory, das wir betreiben. Es ist aber auch so, unsere Aufgabe ist es zu verwalten und eine Plattform für unsere Tochterfirmen zu erstellen. Hierzu beschäftigen wir Einkäufer, Juristen, Finanzfachleute, Kommunikationsspezialisten und Softwareingenieure. Wir selber betreiben keine Produktionsanlagen. Das ermöglicht es uns auch, beinahe vollständig auf lokale On-Prem-Hardware zu verzichten. Das Einzige, was wir in unseren Büros lokal installieren, sind unsere Videokonferenzräume, um Meetings mit Teams aus anderen Niederlassungen abzuhalten. So waren wir imstande, für jedes Bedürfnis einen Dienst zu finden, der auch vom Software-as-a-Service-Providern aus der Cloud zur Verfügung gestellt wird. Neben Office 365 mit Azure AD benötigen wir auch einen Dienst für das Speichern und Teilen von Dateien, also einen Cloud Storage. Auch wir verwenden Instant Messaging, wir haben Videokonferenzen, wir verwenden, wie du es gesagt hast, ihr habt Probleme gehabt, wir haben einen separaten Dienstleister für Single Sign-On und dann wieder einen anderen Dienstleister für Multiple Factor Authentication. Dann haben wir auch noch Cloud Services, wo wir unsere gesamte zentrale Dokumentation speichern und die dann auch überall zugänglich ist. Unser IT-Support arbeitet mit einem Ticketing-Service, wo auch gerade noch die IT-Health-Dokumentation niedergeschrieben und erreichbar ist und noch einiges mehr. Ich kann somit Cloud Native für alle empfehlen, welche Dienstleistungen erbringen und eine Verwaltung betreiben müssten. Sobald ich Produktionsanlagen steuern und verwalten möchte, benötige ich jedoch auch eine lokale Infrastruktur. Diese kann und sollte jedoch möglichst schlank sein. Okay. Also Cloud ist ja alles schön und gut. Wie gesagt, gewisse Dienste aus der Cloud zu beziehen, finde ich auch immer ganz gut und ganz okay. Ich würde eigentlich auch alles beziehen aus der Cloud. Ich würde das in Zukunft auch sehen, aber mein Problem ist immer der Kostenfaktor. Und wir haben ja schon mal so Modellrechnungen gemacht, intern. Beat hat das mal gemacht mit Office 365. Und ich meine, so im KMU-Bereich wunderbar, alles grün, aber sobald es dann größer wird, dann explodieren die Kosten. Also die Frage an dich, wie sieht es mit dem Kostenfaktor aus? Ist ein bisschen schwierig zu sagen, weil wir haben keine bestehende Umgebung abgelöst und können jetzt vorher mit nachher vergleichen. Wir sind aus einer Umgebung ausgestiegen und diese existiert eben immer noch und konnte durch unser Ausscheiden nur in einem geringen Maße verkleinert werden. Wenn ich sehe, was wir an Lizenzen bezahlen, denke ich, dass wir ohne On-Prem-IT Geld sparen. Es ist ja auch nicht so, dass wir in einer On-Prem-IT sämtliche Cloud-Dienste nicht benötigen. Also Instant Messaging und Videokonferenzen, das benötigt ihr auch, würden wir ohnehin verwenden. Cloud Storage jedoch ersetzt teure File-Server, die über ein teures MPLS miteinander verbunden sind. Also wir hatten früher Serverräume verteilt auf der Welt, die mussten alle verbunden sein und dann musste man diesen Datentransfer noch beschleunigen. Das war alles schweineteuer. Und da würde ich sagen, ist unser Cloud Storage Dienstleister, wenn nicht gleich teuer, ein bisschen billiger. Okay. Ja, man kann, ja. Um das nicht unnötig in die Länge zu ziehen, lasse ich das mal so im Raum stehen. Aber ich glaube, wir müssen das Ganze mal mit Excel ein bisschen hochrechnen. Aber ich denke, grundsätzlich eine spannende Sache. Und ich denke, da ihr halt wirklich neu direkt so aufgebaut habt, habt ihr auch kein trennendes Auge, weil ihr sehen würdet, was es kostet on-premise. Grundsätzlich, wie arbeiten denn eure Mitarbeiter zurzeit? Sind die alle im Homeoffice oder sind viele davon im Homeoffice? Also bei Cimpress arbeiten sämtliche Mitarbeitenden im Homeoffice. Wir nennen das WFH, also Work from Home. Unsere Töchter, also unsere Business Units, welche produzieren, arbeiten im reduzierten Betrieb.
Einige von ihnen haben sogar ihre Produktion umgestellt und produzieren jetzt Atemschutzmasken und andere Dinge, wie diese Plastikvisoren, welche nun vermehrt nachgefragt werden. Hier einige Beispiele von meinen Kollegen, die jetzt verdonnert sind, zu Hause zu arbeiten. Ja. Okay. Aber das heißt eben, das Printing, das läuft immer noch, die Leute sind auch an den Printmaschinen, das geht also wirklich jetzt nur um das Ich sage, im reduzierten Betrieb, ja. Genau. Wir haben natürlich auch Umsatzeinbrüche zu beklagen, aber nur unsere Verwaltung sozusagen, die arbeitet so Cloud-Native, ja. Alles klar, wunderbar. Ja, aber ich meine, wann habt ihr genau begonnen, die Leute nach Hause zu schicken? Wann war der Breakpoint, wo ihr gesagt habt, jetzt wäre es ungefähr langsam Zeit, dass man da nicht mehr ins Geschäft kommt? Also unser Leadership-Team hat uns alle aufgefordert, am 9. März mal testweise am 11. März zu Hause zu arbeiten. Also hatten jeder noch 2 Tage Zeit, sich so vorzubereiten. Am 11. März wurde dann entschieden, dass wir bis auf Weiteres alle zu Hause bleiben sollen. Also wir sind dann gar nicht mehr ins Büro zurückgekehrt. Also am Probetag eigentlich gleich zu Hause geblieben, sozusagen. Genau, ja. Das ist Wahnsinn. Aber sonst habt ihr irgendwie was vorbereiten müssen? War da irgendwas noch notwendig zu tun zuvor? Wir mussten uns nicht vorbereiten. Das klappte auf Anhieb. Es mussten lediglich alle ihren Laptop nach Hause nehmen. Das war's. Okay. Gut, also dann würde mich schon mal noch interessieren, so welche Tools ihr so im Einsatz habt. Ich habe mal ein bisschen unsere Tools da erklärt. Vielleicht kannst du mal eure Tools ein bisschen vorstellen, soweit du das natürlich darfst. Ja, Genau. also noch schnell von wegen Remote-Arbeiten. Remote-Arbeit ist eigentlich das, was wir die ganze Zeit über, also auch im Büro tun. Ich bin immer gleich weit von diesen Diensten entfernt, welche ich benutze. Ganz gleich, ob ich im Büro sitze, zu Hause arbeite, noch schnell am Flughafen meine E-Mails checke oder im Zug am Handy noch meinen Senf in einer Slack-Konversation hinzugebe. Sobald ich eine Verbindung zum Internet habe, kann ich mit meinem Laptop, Tablet oder Smartphone arbeiten. Via Single Sign-On melde ich mich mit meinem Azure ID-Benutzerkonto bei allen benötigten Diensten an. Diese sind alle auch über eine Zwei-Faktor-Authentisierung geschützt. Ganz gleich, von wo auch aus ich mich verbinde. Die Sicherheitseinstellungen sind stets dieselben. Zusätzlich wird auch der Health State meines Computers geprüft, also ob die Laufwerkverschlüsselung aktiv ist, ob das letzte OS-Update installiert wurde, etc. etc. Sollte hier etwas nicht stimmen, kann ich nicht auf unsere Dienste zugreifen. Ich erhalte einen Hinweis, was genau ich tun muss, um wieder zugreifen zu können. Dies ist ein ganz wichtiger Teil von Zero Trust. Aber zu unseren Diensten. Also für die Kommunikation, ja. Wir kommunizieren tatsächlich über E-Mails, immer noch, und wir chatten über Slack. Für unsere regelmäßigen Sitzungen verwenden wir Zoom. Ich zum Beispiel arbeite in einem globalen Team. Ich treffe meine Teammitglieder regelmäßig in Zoom, weil der eine sitzt in Mumbai und die anderen 7 sitzen in Boston. Also da sind wir immer über Zoom verbunden. Als Dateiablage. Wir können alle unsere Dateien auf Box ablegen, wo die Daten verschlüsselt sind und auch ständig gesichert werden. Ich kann sogar mein Word-Dokument in einer früheren Version abrufen, sollte dies mal möglich sein, so ähnlich wie mit den Schattenkopien auf Windows. Ich kann jede Datei mit einzelnen Leuten oder mit ganzen Teams teilen, von denen nur Lese- oder auch Schreibrechte gewähren. Also ich möchte auch sagen, ich kriege auch kein Geld für diese Logos, die ich da zeige. Noch ein paar Worte zu Box. Das ist für mich doch der beste Dienst, den wir haben. Also wir verwenden Box als Cloud Storage. Das heißt, ersetzt alle unsere File-Server, die früher da global verteilt waren und wo ich immer so lange warten musste, bis sich die Datei geöffnet hat. Box kommt mit einer Integration für den Windows Explorer und für den Mac OS Finder. Das heißt, ich kann meine Daten in der Cloud anschauen mit einem normalen Ordnerfenster, das ich mir gewöhnt bin. Wenn ich eine Datei hochlade oder anlege in Box, ist es zuerst mal eine persönliche Datei. Niemand anders hat darauf Zugriff, nur ich. Dann kann ich die Daten teilen. Also ich kann Shared Folders oder Shared Files machen. Und die Ordnerstrukturen erben dann die Zugriffsberechtigung. Das heißt, in meinem Team haben wir einen großen Ordner, wo alle darauf Zugriff haben und alle alles tun dürfen und jeder neue Ordner erbt die Zugriffsberechtigung. Im Gegensatz zu Windows kann ich dann keine Ausnahmen darunter noch hinzu konfigurieren. Dann kann ich auch mit externen Personen zusammenarbeiten. Das heißt, ich hätte jetzt hier auch eine Excel-Datei hochladen können auf meinen Box und dir einen Link schicken können. Dann wärst du, wenn du diesen Link angeklickt hättest, aufgefordert worden, dir ein
kostenloses Box-Account zu erstellen und danach hättest du auf meine Datei zugreifen können. Wenn ich es zugelassen hätte, könntest du die auch herunterladen oder auch nicht. Das kann ich nämlich auch verhindern. Dann brauchen wir Box auch häufig für das gleichzeitige Bearbeiten von Dateien. Das heißt, wenn ich mit Word und Excel online diese Dateien bearbeite, gibt es nie mehr mehrere Versionen und wir müssen uns nie mehr streiten, sondern die Änderungen werden live gerade in dieser Datei nachgeführt und ich kann auch genau sehen, was mein Kollege gerade für Zellen bearbeitet in dieser Excel-Datei. Dann offeriert Box auch noch ein Sicherheitskonzept, das einfach zu bedienen und zu implementieren ist. Und es gibt eine API-Schnittstelle, wo meine Softwarekollegen da fancy Zusätze programmieren können, wie wir mit Box rumspringen können. So viel mal zu Box. Dann benötigen wir oder verwenden wir für den IT-Support auch Zendesk als Ticketing-System. Da haben wir die Möglichkeit, Supportanfragen gerade auch mit unserer IT-Dokumentation zu verknüpfen. Somit können wir häufige Anfragen mit Standardantworten versehen und die Benutzer auch gleich noch auf unsere gut ausgestalteten IT-Help-Seiten verweisen. Viele weitere Dienste erlauben es auch, zum Beispiel Purchase Orders genehmigen zu lassen. Wir haben unser IT-Asset Lifecycle Management in der Cloud etc. etc. Mhm. Alles klar, klingt spannend. Aber eben Slack sind wir uns einig, haben wir auch im Einsatz. Ja, und eben so Zoom war ein bisschen in den Schlagzeilen, aber da hast du ja auch gesagt, da haben sie auch einiges gemacht, dass es ein bisschen besser Also und man sicherer hat wird. Zoom schon vorher sicher betreiben können, wenn man hatte wollen. Und mittlerweile ist Zoom hat ziemlich schnell reagiert und viele Sicherheitsfeatures eingebunden. Übrigens sind da jetzt auch ab nächsten Woche oder so ist dann alles verschlüsselt. Man muss dann auch die Clients updaten. Okay, alles klar. Also dann haben sie wirklich was getan auch da. Ja, wie war es dann vor der Krise für euch, so als Cloud Native zu arbeiten? Vermisst du da irgendetwas? Lief etwas schneller vorher, früher? Oder wie sieht es mit der Sicherheit aus? Hast du da keine Bedenken? Also für mich war die große Zäsur das Abbrechen und das Leeren unseres Serverraums vor einem Jahr. Nachdem wir unsere lokalen Server nicht mehr benötigten, musste ich den ganzen Serverraum auflösen und die Infrastruktur entsorgen oder zu verkaufen zu versuchen. Zum Beispiel Notstromaggregate, Kühlanlage, sämtliche Racks, das konnte ich noch loswerden. Den Rest musste ich recyceln. Das war damals schon ein seltsames Gefühl, all die liebgewordenen Dinge loszulassen, meine Server in meinem Herz. Aber ich muss auch zugeben, ich habe das gar nie mehr vermisst danach. Ja, ich meine, VMs sind ja so ähnlich, oder? Ich meine, VMs, die vermisse ich, die Hardware-Server früher vermisse ich auch nicht mehr. Und, dass es halt was drunter braucht, ist halt so. Ja, grundsätzlich, was brachte der Ansatz Cloud Native für euch für Vorteile? Also vielleicht auch schon vor der Krise. Was sind das für Vorteile für euch da draußen entstanden? Ja, schon vor der Pandemie war es bei uns Mode, mal einen Tag von zu Hause aus zu arbeiten. Okay. Einige Kollegen in den USA, die normalerweise 3 Stunden pro Tag im Auto verbringen, sind sehr froh, einen Tag pro Woche dies nicht tun zu müssen. Und dann reisen wir auch viel umeinander. Also unsere Kollegen besuchen diverse Niederlassungen und dies ist dann auch alles ganz nahtlos möglich. Alles klar. Aber ich meine, es tönt ja so, dass ihr wirklich darauf ausgelegt gewesen seid, Remote-Arbeitsplätze zu betreiben. Also ihr konntet ja direkt umschalten am 11. März und gleich zu Hause weiterbleiben. Aber gab es da auch irgendwelche Probleme? Ich meine, alles kann ja nicht so Zuckerschlecken gewesen sein. Ich meine, ich habe selber gemerkt zu Hause, meinem Bildschirm, den ich da hatte, da habe ich teilweise nicht mal mehr den Cursor gesehen im Notepad, weil er so eine schlechte Darstellung hatte, Farbdarstellung etc. Hat mir jetzt da einen anderen Monitor angeschafft und alles ist wunderbar. Also die Frage ist schon ein bisschen auch, was es da für euch für Probleme gab. Es gab ja sicher nicht überall perfekt ausgestattete Homeoffices. Also wir haben hier Beispiele von einer Kollegin zum Beispiel. Was ziemlich zum Problem wurde, was schnell zum Problem wurde, war, dass längeres Arbeiten am Laptop, am Küchentisch nicht sehr ergonomisch ist. Darüber beklagten sich einige. Deshalb habe ich meinen Kollegen aus dem Winterthur-Büro angeboten, für sie die schönen großen Bildschirme, die da jeder hat, und die Dockingstations zu demontieren und aufs Pult zu stellen. Danach konnte jeder einzeln ins Büro fahren und sich die benötigte Hardware abholen. Auch wieder ein Beispiel von einem anderen Kollegen, der da zu Hause in einem Karabäuschen arbeitet.
Okay, okay. Andere Büros lösen das auf ähnliche Weise. Ich erfreue mich nun auch daran, weil ich natürlich auch an mich gedacht habe, an meiner schönen Doppelmonitor-Konfiguration mit Docking Station, externer Tastatur und Maus zu arbeiten. Das heißt, ich habe mein Büro sozusagen zu Hause. Das ist dein Büro? Nein, das ist nicht meins. Das ist das Büro eines jungen Softwareprogrammierers. Und das ist das. Gamers. Ja, und das, ja genau, Gamer. Und das ist ein bisschen ein älterer Kollege, der nicht mehr gamet, aber der hat auch noch einen Mac-Server zu Hause und alles solches Zeug. Also es sind ja auch alles IT-affine Leute, die bei uns arbeiten. Ja, ja. So, also ich bin auch in der glücklichen Lage, ein separates Zimmer als Büro verwenden zu können. Ich sitze hier also in meinem Homeoffice, ein richtiges Büro. Somit kann ich auch eine gute Arbeitshygiene beibehalten. Also ich gehe ins Büro und wieder nach Hause. Ich weiß aber auch, dass das nicht für alle möglich ist. Aha. Wir haben noch kurz 2 Fragen von den Teilnehmern. Das eine ist noch die Frage, wie ist der Umgang mit der Internetanbindung zu Hause, wenn die mal schlecht ist oder nicht richtig funktioniert? Und vielleicht gleich noch im gleichen Zug, was auch ein bisschen zu der Frage gehört hatte, die Daten offline gecached. Nein, also man kann Box so konfigurieren, dass ich gewisse Dateien immer auf meinen Laptop synken kann. Das heißt, dann habe ich im Flugzeug, das machen viele Menschen, kann ich dann auf denen arbeiten und dann nachher synken sie sich wieder zurück, sobald ich wieder mit dem WLAN verbunden bin. Das ist eine Möglichkeit. Ich bin ja nicht der Einzige in unserem Haus, der von zu Hause aus arbeiten muss. Und wenn wir beide gleichzeitig dann Videositzungen haben, kann das sein, dass es ein bisschen laggt. Ja. Ich bin auch froh, ich wohne in einer Gemeinde, wo wir Fiber to the Home haben. Okay. Und wenn die Leute mal was ausdrucken müssen, was machen die dann? Wozu? Also ich meine jetzt nicht eure Produkte, also die administrativen Dokumente. Ja, ich zu Hause, ich habe nichts gedruckt. Ich habe nur mein Skript gedruckt für mich selber. Ich habe ja noch einen Drucker zu Hause. Aber es ist ja alles digital. Ich drucke eigentlich, auch unsere Bürodrucker werden nur ganz selten gebraucht im Büro. Okay. Wir drucken wenig in der Verwaltung. Also paperless sozusagen. Ja, fast. Die Zeit rennt uns ein bisschen davon. Ich möchte dir gerne nur noch eine letzte Frage stellen. Und ja, die Frage ist ein bisschen für die Zukunft. Also wenn sich Corona mal irgendwann mal wieder verzogen hat, was meinst du, wie ist euer Umgang mit der Infrastruktur in Zukunft? Also werdet ihr weiterhin Homeoffice betreiben und die Leute im Homeoffice arbeiten lassen oder gibt es anderweitige Veränderungen, die du da kommen siehst? Also ich gehe davon aus, dass mehr im Homeoffice gearbeitet wird. Es könnte sogar so weit gehen, dass wir nicht mehr die ganze Bürofläche benötigen, welche wir heute belegen. Also wir haben bereits einige Hotdesks, welche man im Outlook buchen kann in unserem Büro und die sind auch mit Doppelmonitor-Konfiguration ausgestattet. Bis jetzt wurden diese vor allem durch Besucher belegt. Ich kann mir jedoch auch vorstellen, dass nicht mehr alle einen persönlichen Arbeitsplatz benötigen, wenn sie die meiste Zeit aus von zu Hause arbeiten. Dies ist auch vor dem wirtschaftlichen Hintergrund zu sehen. Unsere Firmen sind durch die Krise hart getroffen worden. Alles, was hilft, Kosten zu sparen, wird wohl auch ausprobiert werden. Dafür bin ich guter Hoffnung, meine Stelle behalten zu können. Hoffentlich. Das würden wir dir wünschen. Danke vielmals, Lars. Ein kleiner Applaus für Lars. Das könnte man machen mit einem Klatsch in der Umfrage. Und ja, du hast schon 11, 12, 30, 40. Oh, da kommt oh, danke. Tschüss zusammen. Wunderbar. Danke vielmals, Lars. Okay, dann würde ich das Wort gleich weitergeben an Phil Erni. Phil Erni ist von der Firma CDS Netcom, betreut vor allem KMUs als IT-Dienstleister und alles Weitere wird er euch in der nächsten hoffentlich Viertelstunde nur, wir sind ein bisschen knapp in der Zeit, erzählen. Ja, danke vielmals, André, und grüezi miteinander. Ich hoffe, ich kann die verlorene Zeit ein bisschen aufholen, aber ist sicher spannend. Ich präsentiere ein wenig aus der KMU-Sicht, beziehungsweise als Dienstleister, sage ich jetzt mal. Da ist nicht nur die Diskussion, ist jetzt Cloud gut oder böse, sondern man kommt fast nicht darum herum, dass man da halt die Cloud-Angebote sich anschaut und dann auch bei Kunden implementiert. In unserem Team der CDS Netcom sind wir 9 System Engineers und betreuen hauptsächlich KMU-Kunden, die in den verschiedensten Branchen tätig sind. Ich denke, etwas mehr als die Hälfte unserer Kunden sind im Bauwesen tätig. Das ist noch von der Vorgeschichte der CDS her und setzen somit auch entsprechende CAD-Lösungen ein. Unsere Kunden sind von der Größe her zwischen 5 und 100 Arbeitsplätze.
Und wie das halt so ist, nicht jeder sieht das IT-Arbeitsinstrument als gleich wichtig an und die Notwendigkeit ist somit auch nicht jedem bewusst, obwohl doch die meisten Betriebe halt ohne IT kein Geld verdienen würden. Wir sind mit dem konfrontiert, dass es möglichst wenig kosten soll und die Investitionen halt nur gemacht werden, wenn wirklich nötig. Unsere Herausforderung in dieser Konstellation, die wir sind und auch Chancen, die wir haben, ist sicher, dass wir als Typen nicht nur die Beratung übernehmen, sondern auch den Verkauf und nachher auch die Umsetzung. Also unsere Kunden genießen das, dass sie nicht irgendwelche Verkäufer vor Ort haben, die irgendetwas versprechen und dann nicht halten können. Selbstverständlich bilden wir uns entsprechend weiter und kennen die coolen Tools und Möglichkeiten, die da vorhanden sind. Aber ich sage immer, wir müssen ein paar Schritte vor unseren Kunden sein, was die Technologie betrifft, aber nicht 10 Schritte, weil dann verliert man die Kunden und so müssen wir die auch stets ein bisschen mitziehen. Thema Homeoffice haben wir natürlich schon seit längerem auch bei unseren Kunden angesprochen und nicht jeder Kunde ist da gleich darauf anzusprechen. Und wie es halt so ist, von heute auf morgen muss jeder Homeoffice können und wir hätten irgendwie 2-3 Mal so viele Mitarbeiter brauchen können in den ersten paar Wochen des Corona-Blackouts. Und ich habe mir überlegt, ich zeige Ihnen als Firmensicht, als Dienstleistersicht etwa 3 Szenarien, die wir für Homeoffice und Remote-Arbeitsplätze einsetzen. Das Szenario 1 habe ich als Klassiker betitelt, denn ich denke, so arbeiten die meisten bei uns mit ihrer Infrastruktur. Die Server sind größtenteils in-house. Einzelne Dienste werden ausgelagert, sei das, weil irgendein Kollege noch Zugriff braucht oder weil man da gehört hat, dass das noch cool ist. Aber grundsätzlich hat man eine On-Prem-Infrastruktur und möchte dann trotzdem für gewisse Personen, sei das Geschäftsleitungsmitglieder oder Außendienstler, möchte man die Möglichkeit schaffen, von zu Hause aus zu arbeiten. Wie lösen wir das? Wenn wir wünschen könnten, das ist ein bisschen so, wie es bei uns implementiert ist. Wir arbeiten auch mit Direct Access. Somit verbindet sich das Gerät automatisch mit dem Netzwerk der Firma, sobald man extern ist und Internet hat. Unser Telefon-Client kann ebenfalls so bedient werden und der Zugriff auf die Daten und Programme sind vorhanden. Es gibt ganz, ganz wenige Situationen, bei denen ein VPN-Client verfügbar sein muss. Beispielsweise, wenn halt ein Zugriff passieren muss von einem Gerät, das nicht im Firmennetzwerk sich befindet oder halt Dienste benötigt werden, die per IPv6 nicht ansprechbar sind. Dadurch, dass die meisten unserer Kunden dann Exchange Online auch einsetzen als halt Exchange-Lösung, machen wir uns zu Nutzen, dass viele Dienste bereits abonniert sind mit dem Paket von Office 365 dabei, unter anderem natürlich auch OneDrive. Und so stellen wir bei unseren Kunden die Folder Redirections, die Bibliotheksordner direkt ins OneDrive. So sparen wir uns eigentlich Platz auf den Fileservern, weil da liegt ja meistens sowieso nicht das Gescheiteste der Welt, sage ich jetzt mal, und können aber dem Kunden einen Vorteil bieten, indem er natürlich mit Public Apps direkt auf seine Daten zugreifen kann, mit dem OneDrive-App auf dem Handy oder so. Und da hat der Kunde Freude, wenn er auf einer Baustelle oder so direkt ein Foto in seinen Desktop schießen kann. Dann ist es aber zusätzlich natürlich wichtig, dass der Kunde entsprechend instruiert wird, dass nicht alle seine Daten im OneDrive sind und diese per Wildwuchs irgendwelchen Leuten freigegeben werden. So haben wir auch SharePoint, das wir einsetzen, natürlich mit der entsprechenden Ordnersynchronisierung mit dem Windows-Ordner, dass sich der Kunde da noch ein bisschen zu Hause fühlt. Aber wie gesagt, das ist in diesem Szenario immer ein bisschen Serverzugriff oder auch Zugriff via SharePoint und OneDrive. Eine wichtige Option hier zu beachten ist natürlich, dass gewisse Daten immer auf dem Gerät behalten werden müssen und entgegen der uralten Offline-Synchronisierungsproblematik mit den alten Serversystemen funktioniert das mit dem OneDrive-Client meiner Meinung nach wirklich gut. So ist es natürlich vom Vorteil, wenn der Desktop zum Beispiel auch vorhanden ist, wenn das Gerät kein Internet hat. Phil, Abgerundet. darf ich ganz
eine Frage stellen. Wie sieht das aus Mhm. mit der Verschlüsselung im OneDrive? Das war noch eine Frage eines Teilnehmers. Sind die Daten verschlüsselt? Weißt du das gerade? Die werden verschlüsselt abgelegt und verschlüsselt transportiert, aber natürlich je nach Offline-Funktionalität und Sicherheit des Gerätes an sich, ja, ist das Gerät halt nicht verschlüsselt an sich, oder? Also BitLocker, ja. Genau. Okay. Ist zu empfehlen. Okay, abgerundet wird das Ganze mit dem Azure AD Connect, der für unsere Nutzen sauber funktioniert, damit halt der Kunde das beste Benutzererlebnis hat, dass er nicht da 7 verschiedene Passwörter hat und sich überall einloggen kann. Zusammenfassend denke ich, beim Szenario 1 ist sicher cool, dass die Vorteile der Public Cloud genutzt werden können. Sollte der Zugriff auf Firmenapplikationen übers Internet nicht entsprechend schnell genug sein, dann kann das halt ein bisschen lägen. Aber der Kunde muss grundsätzlich nicht daran denken, bin ich jetzt im Geschäft oder bin ich remote, er muss keine Daten hin und her transportieren und so weiter. Gut, der Szenario 2, provokativ der Fortschrittliche gesagt, ist ein bisschen provokativ, ich weiß, aber das sind vor allem Kunden, die klein sind, die sich jetzt endlich mal entscheiden, zum wirklich Daten zentral zu halten, aber vielleicht brauche ich keinen Server etc. Und das ist von meiner Meinung nach für eine kleinere Firma ein wirklich modern Workplace, indem man wirklich gar keine Server einsetzt, sondern alles mit möglichst standardisierten Cloud-Tools unternimmt. So stellen wir zum Beispiel die Geräte in Azure AD direkt. Es ist wichtig, auch da eine gewisse Verwaltbarkeit natürlich zu haben, entgegen, dass man sagen würde, ja, kauf du irgendein Gerät und Zugriff funktioniert dann schon irgendwie und was du auf deinem Gerät machst, ist ja egal, sage ich jetzt mal, sondern mit Azure AD haben wir halt auch nicht nur die Benutzerverwaltung, sondern auch die Geräteverwaltung, die wir so benutzen können. Das sieht dann ungefähr so aus, dass wir unsere Geräte schön sehen, Status. Natürlich ist es kein Monitoring an sich, aber ich kann das Gerät auch remote löschen, ich kann es disablen, ich kann überprüfen, ist BitLocker aktiviert und so weiter. Die Daten liegen natürlich alle in SharePoint oder die persönlichen Daten in OneDrive. Das basiert entsprechend auf dem ersten Szenario. Entgegen der Meinung der meisten, dass halt Office 365 irgendwie ein bisschen E-Mail ist und sonst noch ein bisschen Kalender. Es gibt mittlerweile wirklich viele Tools, die nicht nur schön aussehen, sondern wirklich auch ein bisschen was können. Also gerade in Umfragemöglichkeiten mit Forms, die ich jetzt auch erlebt habe in der Corona-Zeit, wo Teams-Meetings stattfanden und Umfragen an einer Generalversammlung zum Beispiel mit Forms gemacht wurden, dass irgendwo dokumentiert wird, wer hat was gestimmt und ist das alles korrekt. Wir haben mit Power Automate Prozesse definiert, die uns ein Scan to File in SharePoint erlaubt, ohne dass diese Funktion überhaupt existiert. Also da lohnt sich sicher ein entsprechender Blick nach links und rechts und nicht nur auf die klassischen Tools. Natürlich muss in diesem Szenario der Kunde auch mit Business Applications arbeiten, die online oder eine Public Cloud-Lösung anbieten. Es macht natürlich keinen Sinn zu sagen, ja gut, dann setze ich halt für dieses Tool, das mir mega wichtig ist, noch einen Server rein, weil dann ist halt dann die Hürde zu groß, um dann zu sagen, ja, der Rest bleibt wirklich in der Cloud, weil ich brauche ja sowieso einen Server. Ich denke, hier ist wirklich cool zu sagen, man ist standortunabhängig. Es gibt auch bei Bürokonstellationen, die mehrere Standorte haben, nicht irgendein Headquarter oder irgendein Ort, der als RZ definiert werden muss. Aber als kleiner Denkanstoß noch zu sagen, ist immer, dass ein Cloud-Arbeitsplatz nicht automatisch sicher bzw. gesichert ist. Also hier der Umgang mit diesen Mitteln, Kennwortrichtlinien etc. und halt auch eine anständige Backup-Lösung ist natürlich schon sehr wichtig. So, das letzte Szenario ist die Not macht erfinderisch Geschichte. Da gehen wir vor allem ein bisschen auf die CAD-Lösungen ein, die ja per se nicht einfach so cloudfähig sind. Und mit cloudfähig meine ich,
dass es vor allem geräteunabhängig ist, standortunabhängig, dass ich von irgendeinem Ort her mit CAD arbeiten kann, ohne dass ich jetzt da Daten mit USB-Sticks oder so hin und her schleppen muss. Und gerade in unserer Konstellation mit kleineren Kunden gibt es halt viele Firmen, die nebst den Bauleitertätigkeiten beispielsweise auch CAD-Tätigkeiten haben, und so ein CAD-Notebook ist dann wirklich noch schwer, und so will er trotzdem in den Genuss von Homeoffice kommen. Wir haben da nach Lösungen gesucht und sind mit Azure AD beziehungsweise mit Microsoft Azure Lösungen sind wir zu einem coolen Ergebnis gekommen, das ich euch gerne ein bisschen näher zeige. Und zwar arbeiten wir hier mit Desktop Studio zusammen. Desktop Studio, das sind vor allem ehemalige Mitarbeiter von Microsoft, die sich da selbstständig gemacht haben und sich zum Ziel gemacht haben, die ganze Komplexität von Azure rein vom GUI her und der Konfiguration, Firmen wie wir sind, die nicht die nötige Infrastruktur oder die nötigen Ressourcen haben, dieses Know-how aufzubauen, weil Azure ist sehr komplex, extrem komplex, haben sich zum Ziel gemacht, dies zu vereinfachen und zeigen dies mit einem Webportal. Das sieht dann so aus. Gibt nachher noch ganz kurz eine Live-Demo, wenn ich darf. Der Kunde loggt sich also ein, er hat seinen Desktop, kann sich mit diesem verbinden. Im Hintergrund technisch gesehen wird ein RDP-File generiert, das aber mit Single Sign-On sich verbindet, und der Kunde landet auf seiner Umgebung, indem er per RDP auf einer virtuellen Maschine in der Cloud Azure-basierte Hardware-Ressourcen, seine Business Applications nutzen kann, sein CAD nutzen kann. Ich war da zu Beginn sehr, sehr kritisch, weil ich sage jetzt mal, das RDP-Protokoll ist ja nicht unbedingt eine Meisterleistung, aber ich bin dann erschrocken, als wir das getestet haben. Es läuft je nach Konstellation wirklich sensationell und zum Teil sogar besser als auf wirklich guten, teuren Maschinen physisch. Und vielleicht der Frage bereits entgegenzuwirken, von der Internetspeed ab 20 Megabit pro User, sage ich jetzt mal, ist man da mit der Performance wirklich dabei. Hier ein kleines Beispiel, was je nach Bildschirmgröße ein bisschen schwierig zu lesen ist. Linke Seite ist Desktop Studio. Da habe ich zwei IP-Adressen, zwei öffentliche IP-Adressen der zwei Bürogebäude des Kunden definiert. Und rechts ist das genau dieselbe Ansicht in Azure. Also sprich, ich mache hier nichts anderes, als ich gebe frei gewählte Dienste eigentlich übers Internet frei von gewissen IP-Adressen. Links die Version mit dem einfachen Portal, rechts genau dasselbe in Azure. Also man sieht, das ist dann wirklich ziemlich einfach. Und wenn ich darf, zeige ich noch kurz eine Live-Demo dieser Umgebung. Ich hoffe, das klappt. Da. Gut, ich denke, alle sehen meinen Bildschirm. Also hier kann ich mich wirklich einloggen mit meinem Windows-Account, der synchronisiert ist mit der Federation Services von Azure. Und auch da komme ich auf meinen Bereich, in dem ich zum Beispiel meinen Desktop wählen kann. Und da ist interessant, je nach Konstellation, die der Kunde hat, je nach Berechtigung, je nach Wünsche, kann natürlich eingestellt werden, wer hat welche Berechtigung. Zum Beispiel, um hier gewisse Infos anzuzeigen, wer ist gerade verbunden, wie stark ist die Auslastung und so weiter. Man sieht, da hat man eine Standardkonfiguration, jetzt hier mit 6 virtuellen CPUs und 56 GB RAM und einer GPU-Grafikkarte, kann aber für gewisse Berechnungen, und das denke ich ist ein großes Plus von Cloud, kann man hier seine Hardware-Konstellation kurzzeitig ändern. Man sieht, der Preis ist dann ja schnell 5-mal höher, locker, aber mit 24 CPUs und 224 GB RAM und 4 Nvidia Tesla M60 Grafikkarten mache ich meine Berechnungen halt dann wirklich auch in 2 statt in 12 Stunden. Und so kann der Kunde entscheiden, dass er für gewisse Berechnungen halt wirklich den Ferrari verwendet. Natürlich gibt es im Hintergrund entsprechende Kostenkontrollen, damit da ja nichts passiert und man Ende vom Monat eine wahnsinnig hohe Rechnung erhält.
Und für auch solche Fälle, weil bei Azure-Diensten bezahlt man nur, wenn die Maschine on ist. Sprich, definiere ich natürlich einen gewissen Zeitrange, in dem die Maschine hier sein muss. Oder kann auch sagen, wenn gar niemand am Arbeiten ist, eine gewisse Zeit lang, oder die CPU eine gewisse Zeit lang entsprechende Auslastung hat, fährt die Maschine automatisch runter. Aus Zeitgründen gehe ich nicht allzu nah noch ein, aber was ich noch zeigen möchte, ist hier ein bisschen eine Übersicht, wie einfach so eine virtuelle Maschine, wenn sie denn im Hintergrund sauber konfiguriert ist, hochgefahren werden kann. Und beim Erstellen virtueller Maschinen gibt es auch verschiedene Varianten. Zum Beispiel kann ich sagen, ich will nur einen virtuellen Desktop, aber da arbeiten vielleicht 5, 6 Leute gleichzeitig zusammen. Oder andere sagen, ich brauche einen Cluster. Der Cluster besteht zum Beispiel aus 10 virtuellen Maschinen mit der gleichen Konfiguration und je nach Auslastung verschiedener virtueller Maschinen, sei es CPU-Auslastung oder auch je nachdem, wie viele Personen verbunden sind, fährt im Hintergrund automatisch eine VM nach der anderen hoch und kann so garantiert werden, dass das System immer genügend Performance hat. Bei der Installation kann ich hier auswählen, was für eine Maschine das ich genau will. Rein von der Konfiguration her. Und was auch noch spannend ist, ist natürlich, dass ich hier nicht allzu viel angeben muss und die Maschine im Hintergrund automatisch aufgebaut wird. Einige Programme, die installiert werden, sind bereits vordefiniert, dass ich also Standard-Apps direkt per Knopfdruck auf allen meinen virtuellen Geräten installieren kann. Und so ist auch sichergestellt, dass alle Maschinen irgendwo gleich konfiguriert sind etc. So, aus Zeitgründen gehe ich nun zurück zur Präsentation. Für Fragen sind wir sicher später noch da. Und die Zusammenfassung liegt sicher auf der Hand. Ich habe vorhin eine Frage gesehen wegen dem Printing. Also wenn ich mich jetzt auf so eine Maschine verbinde und das Wetter aufrufe, dann sehe ich, ich bin in Amsterdam. Also die Azure-Dienste, hardwaregebundenen Azure-Dienste sind in der Schweiz noch nicht verfügbar, werden es längerfristig auch nicht sein. Also von dem her ist ein Drucken, zum Beispiel einen großen Plan ausdrucken oder so, ist natürlich eine Herausforderung. Aber für das gibt es ja uns von der IT nach wie vor. Als Fazit ist sicher zu sagen, schlussendlich ist es wichtig, dass wir als Dienstleister den Kunden im Vordergrund haben und verschiedene Lösungen kennen und schlussendlich uns für die richtige entscheiden. Ja, vielen Dank dazu. Danke vielmals, Phil. War sehr interessant, vor allem auch diese Lösung, die das Azure-Portal ein bisschen vereinfacht. Bevor wir aber das noch verabschieden, lassen wir natürlich auch noch für dich ein bisschen klatschen. Bekommst du auch? Juhu! Ich denke, falls da Interesse besteht, das könnt ihr uns gerne als Feedback geben, dieses Tool ein bisschen näher kennenzulernen. Könnt ihr natürlich das gerne uns schreiben, dann können wir auch gerne mal noch eine separate Session machen dazu. Ich denke, Phil, da wäre bestimmt mit an Bord, wenn da mehr Leute noch darüber Bescheid wissen möchten. Mir hat auf jeden Fall gut gefallen und ja, da denke ich, werde ich mir mal ein bisschen genauer anschauen. Super. In diesem Sinne sind wir schon durch mit dieser ersten Virtual Geek Mania. Ich hoffe, euch hat das gefallen und ihr kommt in einer Woche wieder. Nächste Woche wird es ein bisschen technischer. Da werde ich euch Zertifikatsmanagement beschreiben. Klingt sehr trocken, ist aber gar nicht so trocken. Ich möchte eigentlich euch auch ein Modul zeigen, welches ich in PowerShell geschrieben habe. Ihr müsst das nicht vom Code her verstehen, aber das ermöglicht euch sehr schnell an ein Zertifikat zu kommen, auch ohne IIS installiert zu haben etc. Wenn eine Anforderung ist, ein PEM-File zu haben für ein Netzwerkgerät, da wachsen meistens die grauen Haare. Ich habe da ein Modul geschrieben, da könnt ihr im Prinzip die DNS-Namen angeben als Parameter, Enter drücken und überhaupt das PEM-File inklusive Private Key. Also ein bisschen so Tipps und Tricks zur Zertifikatsgenerierung, zum Zertifikatsmanagement nächste Woche. Plätze hat es noch frei, sind aber auch schon über 60 Buchungen vorhanden, 100 sind wir begrenzt. Also bucht noch, falls ihr noch nicht gebucht habt.
Wenn euch das Lied am Anfang gefallen hat, das war so eine spontane Produktion von mir vor 2 Monaten, werde ich das noch im Abspann komplett laufen lassen. Ihr findet es auch auf YouTube, auf Spotify, auf iTunes etc. Somit wünsche ich euch noch einen schönen Abend, eine schöne Restwoche und bis hoffentlich nächste Woche. Macht's gut, danke und tschüss. Wait, I think I may need a face mask. About to go get it in a dash. Everybody coughing. Look, they done lost it. Corona. You can kiss my ass. Got me calling all the people I know. Did you go to China? I don't think so. Don't you come around? Cover your mouth. Did you buy some toilet paper? Nope, they was out. It's a pandemic. What is that? I don't know. Can the army defend it? If I need help, will they send it? My best friend said that his test was pending. The stock market is the latest target. Even got me running from the dogs barking. I beg your pardon. Wise people acting like they retarded. The end that started. Hey Corona, nice to meet you. I can smell you with a nice aroma. From Arizona to Barcelona. Let's sit down, we can share a soda. Don't you make me lose my mind. How could I ever just escape in time? I want you to say you're mine. You really make my temperature rise. Hey Corona, what you gonna do? What you doing? Hey Corona, everybody's looking at. Hey Corona, what you gonna do? What you doing? Hey Corona, everybody's freaking out. What's next? When we gon' turn to zombies? Cry baby gon' run home to mommy. The news don't make it better, they at fault. They the reason all the people going off. Cause humans the worst threat. People they worse than the virus itself. Go purchase your hearse, then just don't you touch them. Cause you might just melt. Oh no, what we gon' do? We running out of food. The government losing its cool. The president looking kinda sick in his new interview. Might have corona too. Well, this is the end of the world. Goodbye to the boys and the girls. I wish you the best. Our future ain't no more concern. You get what you earn. But wait, where's my check? Hey Corona, nice to meet you. I can smell you with a nice aroma. From Arizona to Barcelona. Let's sit down, we can share a soda. Don't you make me lose my mind. How could I ever just escape in time? I know it's hard to say you're mine. You really make my temperature rise. Hey Corona, what you gonna do? What you doing? Hey Corona, everybody's looking at. Hey Corona, what you gonna do? What you doing? Hey Corona, everybody's freaking out you. I can't even catch a plane. If you sneeze, everybody might just go insane. The schools are closing cause they wanna keep this shit contained. The flu is worse, I wish that people would just use their brain. I just wanna